Tage, aber nicht verschwunden. Nun scheint der Himmel nicht mehr zu blau. Ein tiefer Schmerz hält uns gefangen. Wenn die Zeit endet, beginnt die Ewigkeit. Lieber Herr Bischof, du bleibst für immer in unseren Herzen. Hallo? Was ist mit dem toten Mann passiert? Entschuldigen Sie bitte? Ja, was ist mit dem toten Typ? Schmied oder sowas? Wo hast du ihn versteckt? Rufen Sie wegen der Beerdigung von Herrn Schmidt. Seine Seele ist jetzt im Himmel. Das weiß ich genau. Ich meinte der Körper, du Idiot. Das ist jetzt nicht mehr wichtig. Wir müssen auf unseren Gott vertrauen. Der Herr erlöst das Leben, seine Nächte, und alle, die auf ihn trauen, werden frei von Schuld. Was hast du geraucht? Das ist ein wichtiges... Wo? Oh. Ich bin genervt. Liebling, wo bist du? Hast du mich vergessen? Hast du eine andere kennengelernt? Ich bin traurig, mein Schatz. Ich vermisse dich. Und ganz egal, was passiert, ich wollte dir nur sagen, dass ich dich liebe. Ich träume von dir. Ich träume von dir die ganze Nacht. Ich möchte etwas gestehen. Du bist mein Gott. Vielen Dank für dieses tolle Geschenk. Und hier und jetzt habe ich eine nette Überraschung für dich. Bist du bereit? Der Champagner ist schon kalt bei mir. Komm, ich zeig dir, wie groß meine Liebe ist. Wo ist meine Freundin? Sie hätte mich langs anrufen sollen. Das ist nicht normal. Liebling, wo bist du? Hast du mich vergessen? Ich wollte dir nur sagen, dass ich dich liebe. Ich träume von dir. Ich träume von dir die ganze Nacht. Ich möchte etwas gestehen. Du bist mein Gott. Vielen Dank für dieses tolle Geschenk. Bist du bereit?
Der Champagner ist schon kalt bei mir. Komm, ich zeig dir, wie groß meine Liebe ist. Schatz! Liebes Mom! Amiga! Heute ist mein Geburtstag. Du vergisst immer. Du bist genau mein Vater. Oh, war auch schon beschäftigt, immer schon spät, wegen des Vergessens. Wie auch immer, ich werde dich verlassen. Denn heute musstest du einen Freund Ingeborg besuchen. Ich glaube, es ist nichts. Liebling. Grüße deinen Chefin Ron und mach dir nicht so viele Sorgen um Geständnisse. Meine Mutter ruft mich jeden Tag nachmittags pünktlich an. Und heute gar nichts. Meine Tochter, sie ist immer schlecht bei Kasse. Und heute hat sie mich auch nicht angerufen. Hallo? Ich habe mit unserer Cousin gesprochen. Du bist noch nicht da mit dem Körper gefahren. Ein Mann, der keine Zeit mit seiner Familie verbringt, ist kein richtiger Mann. Also, ich weiß nicht, wovon Sie sprechen. Hör zu, verrückter Mann. Lüg mich nie wieder an. Das beleidigt meine Intelligenz und macht mich nervös. Bleib in Ruhe. Der Herr hat gesagt, seilig sind die Frieden stiften, denn sie werden Gottes Kinder heißen. Sollten wir nicht nach Frieden suchen? Ich verstehe. Du hast das Paradies in Lugo gefunden. Du hattest ein gutes Geschäft, konntest gut leben. Die Polizei hat dich beschützt und es gab Gerichte. Du hast keinen Freund wie mich gebraucht. Aber jetzt rufe ich dich an und du sagst, Chefin, sollten wir nicht nach Frieden suchen? Aber du hast nicht mit Respekt gefragt. Du bietest keine Freundschaft an. Dir fällt nicht mal ein, mich Patentante zu nennen. Stattdessen sprichst du mit mir und fragst mich, ob du Frieden suchen kannst? Was habe ich dir jemals angetan, dass du mich derart respektlos behandelst? Körper ist weg. Jetzt ist alles in Arzt. Meine Chefin ist sehr wütend, sicher. Normalerweise hat sie mich schon angerufen. Eine neue Nachricht. Nachricht 1. Ja, ich hasse diesen Apparat. Naja, ich bin Mons, die Polizistin. Der Kommissar weiß alles. Wir müssen uns dringend sehen. Treffen wir uns morgen um 10 Uhr in der Nacht, wie gemacht.
Vergessen Sie nicht mein Geld. Bis morgen. Aber mein Handy ist nicht kaputt. Meine SIM-Karte funktioniert. Und ich habe auch Anschluss. Daran ist der neue Telefonanbieter schuldig. Ich werde Sie schnell anrufen. Schönen guten Abend, EOI Phone. Womit kann ich Ihnen behilflich sein? Ich warte auf mehrere Anrufe und ich habe den ganzen Tag keine erhalten. Was ist denn hier los? Einen Moment. Wie ist Ihr Name? Ich bin der Bischof. Warum bekomme ich keinen Anruf? Aha. Sie sind der Herr Bischof, der Diöse. Nein, ich bin nicht der Bischof der Diözese. Bischof ist einfach mein Name. Habe ich mit Ihnen nicht letzte Woche gesprochen? Ach, leider gab es ein Missverständnis. Ihre Anrufe bekommt der Herr Bischof der Diöse. Was? Der Bischof der Diözese hat alle meine Anrufe bekommen. Verdammte Scheiße! Ich werde jetzt gerade an deinen Boss schreiben. Und ich werde mit dem Bischof der Diözese sprechen. Ja. Scheiße. Kann ich Ihnen noch etwas helfen? Nein? Ja, dann schönen guten Abend nochmal. Ich habe eine Beschwerde bekommen. Was ist denn jetzt? Warum? Bist du verrückt? Aber wieso? Willst du? Weshalb? Ich verstehe das nicht. Was ist denn los? Wegen dir haben wir einen Kunde verloren. Einen Kunden? Ja. Aber wieso? Was habe ich Verdammt gemacht? nochmal. Was habe ich gemacht? Du bist eine dumme Kuh. Du machst mir zu viel Stress. Ich versuche, die Kunden so gut zu behandeln, wie ich nur kann. Und du stresst mich die ganze Zeit. Ich werde dich kündigen. Ja, ich finde das gut. Oder vielleicht kündige ich mich selber. Bist du bescheuert? Nein. Das heißt, Bist du Herr Bischof? Nein. Nein.